Die Finnin Emma Kanerva hat das 60. deutsche Dressur-Derby in Hamburg-Kleinflottbek gewonnen. Die 32-Jährige setzte sich im Finale mit 71,567% Punkten gegen Jan-Dirk Gieselmann aus Baden 70,222 und die Australierin Christy Oatley 69,200 durch. Die mit 30.000 Euro dotierte Prüfung wird traditionell mit Pferdewechsel ausgetragen. Punkt. Kanerva erwies sich unter diesen Bedingungen als ausgeglichenste Reiterin, die auch mit den Pferden der Konkurrenz gut zurechtkam.